Wichtiger Hinweis, ich hatte euch hier ein paar Dinge zu der Frage Besteuerung von Abfindung gesagt und da auch immer wieder was zum Thema Fünftelungsregelung. Die Bundesregierung plant aktuell Stand 6.12., so zumindest mein Kenntnisstand, man muss bei dieser Bundesregierung ja durchaus auch ein bisschen vorsichtig sein. Die planen ein sogenanntes Wachstumschancengesetz, hört sich schon wieder so richtig cool an, wie so gute Kita-Gesetze und so, Wachstumschancengesetz ab dem 01.01.2024, wollen die in diesem Zusammenhang die Fünftelungsregelung wegfallen lassen. Allerdings, jetzt ganz wichtig, so wie es derzeit nach meinem Kenntnisstand geplant ist, heißt das nicht, dass dein Steuervorteil damit wegfällt, sondern nur, dass das Unternehmen das schon direkt, dein Arbeitgeber, dein Ehemaliger, das also direkt so berechnen muss in der letzten Gehaltsabrechnung, wo die Abfindung drauf ist. Du musst es dann in deiner eigenen Steuererklärung gelten machen und kannst dann wieder in den Genuss der Fünftelungsregelung kommen. Pass aber, wie gesagt, jetzt in der nächsten Zeit ein bisschen auf, wie sich das weiterentwickelt, dafür gute Idee, den Kanal zu abonnieren, weil hier erfährst du es aus erster Hand. Ja, und pass auf, dass dir da nichts entgeht, weil du denkst, das gilt ja eh nicht mehr. Ja, also wenn du eine Abfindung bekommst, 2023, 2024, 2025, in den Jahren, bitte bei der Steuererklärung nochmal an das Thema denken, deinen Steuerberater nochmal drauf aufmerksam machen oder wenn du es selber machst, dann ganz genau informieren, damit dir da nicht Wichtiges noch durch die Lappen geht. Insgesamt gilt aber immer, ja, mein Tipp, bitte bei allem, was wir verhandeln, auf die Höhe der Abfindung konzentrieren. Ja, deutschlandweit bei Kündigung und Aufhebungsvertrag kannst du anrufen, wir beraten dich und wenn du willst, übernehmen wir das dann. Die entscheidende Frage ist aber immer, was kriege ich an Abfindung und nicht, wie viel Steuern muss ich darauf zahlen. Auf das, was ich nicht bekomme, kann ich auch keine Steuern bezahlen.